Nur Killer-Boy-Rats wissen schulenerb, hier sind cool Wenn du aufwärts immer musst Und ich pack der Brust Dann sing nene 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 Mama, Henry schüttet Schleim in mein Müsli Sei nicht so gemein, Henry Ich mag Schleim Aber nicht beim Frühstück, gib ihn mir Aber ich nehme ihn mit in die Schule Nein, tust du nicht Aber ich muss etwas mitbringen, das wir vergraben können Vergraben? Ja, wir machen eine Zeitkapsel Eine Zeitkapsel? Was ist das? Das geht dich nichts an, Zwerg Henry, in eine Zeitkapsel vergräbt man ganz persönliche Erinnerungen Und jemand, der sie in der Zukunft findet, erfährt dann alles über dich Nimm lieber was von deinen anderen Spielsachen Nein, ich will nichts von den anderen Sachen hergeben Ich will meinen Schleim da reinlegen Oh, ich will da ein Buch reinlegen mit Gedichten Was für eine schöne Idee, Peter Du bist ein guter Junge Hör auf, deinen Bruder zu ärgern Los, geh und zieh dich an Und Henry Du nimmst den Schleim nicht mit in die Schule Such dir irgendwas anderes für eure Zeitkapsel Nein Henry, beeil dich Wir kommen zu spät Tschüss Häschen und schön brav sein Ah, dieser blöde Hase Jetzt mach schon, Henry Komm her, Häschen Du kommst heute mit Das ist unsere Zeitkapsel Wer möchte als erstes etwas Besonderes hineinlegen? Laura? Ich, ähm, hab Fußballschuhe Weil ich echt gut spielen kann Hervorragend, Laura Ähm, mein allerdickstes Lexikon Mein Lieblingsrennwagen Ich danke euch allen Sehr gut Henry, ich nehme an Du hast wie gewöhnlich wieder vergessen Etwas mitzubringen Nein, Frau Streitaxt Ich hab auch was Ruhe Danke, Henry Leg es rein Äh Na los Rein damit, Henry Folgt mir, Kinder Schulkameraden sind füreinander da Und wir lieben unsere Schule Jahr für Jahr Aber das ist doch gar nicht wahr In dieser Zeitkapsel befindet sich eine Nachricht für die Zukunft Lauras Fußschweiß Au Seid jetzt bitte ruhig Also dann graben wir ein Loch Alle ab ins Klassenzimmer Vergraben Sie sie, wenn der Regen aufhört Papa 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 Was ist denn, Henry? Kann ich jetzt mein Taschengeld haben, Papa? Äh, ja Ich hol's dir gleich Papa Was ist denn jetzt wieder? Ich kann mein Häschen nirgends finden Was hast du jetzt schon wieder angestellt, Henry? Ich? Mein Hase ist weg Den sehe ich niemals im Leben wieder Na komm, Peter Irgendwo muss er ja sein Lass uns mal nach ihm suchen Henry Weißt du, wo sein Hase ist? Nein Na ja, äh, ich bin nicht ganz sicher Henry, falls du jemals wieder Taschengeld haben willst Bringst du den Hasen lieber wieder zurück Und zwar schleunigst Auweia Dann muss ich wohl graben Oh Mann Da grabe ich ja eine Ewigkeit Außer ich finde jemand, der mir dabei hilft Woher weißt du, dass hier ein Schatz vergraben ist? Aber das weiß doch jeder, oder Martin? Keine Ahnung Wir werden bestimmt schwer reich Und dann kaufe ich mir jeden Schokoriegel auf der Welt Ich mir einen Fitnessraum Hey, Martin, schon was gefunden? Keine Ahnung Henry Hier unten ist irgendwas Ich kaufe mir auch noch eine Segeljacht Das ist eine dieser Zeitkapseln Hä? Da ist ja gar nichts drin Auch kein Schatz? Rein gar nichts Na los, graben wir weiter Ich wette, hier lag überhaupt nie ein Schatz Wie kommt es, dass die alle leer sind? Keine Ahnung Ich gehe jetzt heim Na toll, vielen Dank, Henry Da war überall nichts drin Ich will mein Häschen Wo kann es sein? Vielleicht haben ihn ja Aliens entführt Ich will mein Häschen wieder haben Henry bringt den Hasen wieder her Oder aber? Ich muss unbedingt rausfinden, was mit den Zeitkapseln passiert ist Das ist es Genau Ja Der schlaue Henry hat einen Plan Das ist eine Schande Falls einer von euch weiß, wer diese Randalierer waren Dann raus mit der Sprache Ich wette, das waren die Jungs Henry, nicht Wir dürfen uns von denen nichts gefallen lassen Henry Nein, richtig Wir sollten noch eine Zeitkapsel vergraben Damit sie sehen, dass wir nicht aufgeben Ausgezeichnete Idee, Henry Los, Kinder Was hast du vor? Henry, du hast einen goldenen Stern verdient Oh, vielen Dank Vielleicht würden sich die Kinder in der Zukunft auch darüber freuen Wie ungewöhnlich selbstlos du bist, Henry Sehr schön Gut Lass uns die Kapsel gleich eingraben Ja Alf Du bist gut im Graben Äh, ich meine Wahrscheinlich bist du gut Und dann müssen wir nur warten Hände hoch Hier spricht die Polizei Sie sind verhaftet Hey, bleib stehen Wer bist du? Frau Sonderlich Henry? Sie sind der Zeitkapseldieb Nein Na ja, doch Oh, das ist mir aber peinlich Ich, ähm, ich, äh Ich will mir von jedem Schüler, der auf meiner Schule war, ein Andenken aufheben Haben Sie die anderen Kisten auch ausgegraben? Ja, es ist alles zu Hause auf meinem Speicher So erinnere ich mich an euch alle Sie hätten einfach ein Foto von uns machen können Hör mal, Henry Wenn diese Geschichte irgendwie rauskommt, könnte das Mannchen etwas seltsam erscheinen Henry Wissen deine Eltern, dass du noch so spät unterwegs bist? Na gut, ich verrate nichts, wenn sie nichts verraten Versprochen? Versprochen Aber ich muss das Häschen wieder haben Einverstanden Aber das heißt, dann habe ich nichts mehr, was mich an dich erinnert Andererseits bist du wahrscheinlich das einzige Kind, an das ich mich nicht erinnern will Und trotzdem nie vergessen werde Damit kann ich leben Hier ist ein Hase Häschen, wo warst du denn so lange? Kann ich jetzt mein Taschengeld haben? Henry, hast du eine Ahnung, was das ist? Das ist mein Schleim Oh je, das ist mein Schleim Ja, und Frau Streitachs hat ihn am Ort eines Verbrechens gefunden Offenbar bist du an der Verwüstung des Schulgartens schuld Also Und es kostet eine ganze Menge, alles wieder neu anzupflanzen Aber Und das bedeutet, dein Taschengeld ist erstmal für sehr lange Zeit gestrichen Und das ist mein Schleim